Einsamkeit und negatives Essverhalten hängen eng miteinander zusammen. Ob du das gedacht hättest? Viele von Traumabetroffenen entwickeln sich nicht nur eine selbst auferlegte Isolation, natürlich unbewusst bzw. ungewollt und gleichzeitig auch eine Art oder eine Form von Essstörungen. Negatives Essverhalten wirkt natürlich nicht nur auf unsere Stimmung, aber auch auf die Gesundheit insgesamt aus und kann noch verstärkt Störungen in der Emotionsregulation hervorrufen. Ich bin Gabriele, ich bin Trauma- und Körperpsychotherapeutin und sehr begeistert von den Erkenntnissen von der Traumaforschung und Neurowissenschaften und deshalb jetzt eine Beleuchtung von dieser Thematik Grund auf wissenschaftlicher Natur. Forscher haben signifikante Zusammenhänge zwischen sozialer Isolation, Einsamkeit und schädlichem Ernährungs- und Essverhalten entdeckt und damit auch die komplexe Beziehung zwischen emotionalem Wohlbefinden und Ernährungsgewohnheiten aufgedeckt. Diese Studie in 2024, die 29 Forschungsarbeiten umfasste, fand übereinstimmende Belege dafür, dass Einsamkeit mit einer schlechteren Ernährungsqualität korreliert, darunter ein geringerer Obst- und Gemüsekonsum und ein höherer Konsum energiereicher, nährstoffarmer Lebensmittel, und zwar sowohl während als auch außerhalb der Covid-19-Lockdowns. Das bedeutet, dass du höchstwahrscheinlich öfters energiereicher, sogenannte Energieriegel, sprich mit sehr viel Zucker und sehr wenig Vitamine und Nährstoffe, verschlingst, wenn du dich häufig einsam fühlst und dich in sozialer Isolation befindest. Diese Studie hat 27 von 29 untersuchten Studien einen Zusammenhang zwischen Einsamkeit oder sozialer Isolation und schädlichem Ernährungs- und Essverhalten fest, was auf eine Verbindung zu einer insgesamt schlechteren Ernährungsqualität schließen lässt. Zudem war auch ganz klar eindeutig, dass die schlechten Essgewohnheiten unabhängig von Covid und unabhängig davon, ob ich über eine gewisse Lebensphase mehr Isolation erfahre oder nicht, dennoch bestehen bleiben. Einige haben sogar den Zusammenhang direkt mit Vorschlägen in Verbindung gebracht, dass Menschen essen könnten, um Einsamkeit zu lindern. Eine andere Studie aus 2019, eine deutsche Studie, hilft uns dabei, einen weiteren Zusammenhang hier zu begreifen. Die verschiedenen Formen der Kindesmisshandlung, körperliche, sexuelle oder emotionale Missbrauch sowie emotionale und körperliche Vernachlässigung gelten mittlerweile sowohl für die Entwicklung von Essstörungen als auch für einzelne Symptome pathologischen Essverhaltens, wie zum Beispiel Essanfälle oder Adipositas, als Risikofaktoren. Und darüber hinaus ist auch bekannt, dass sich selbstregulatorische Fähigkeiten durch die Erfahrung von Kindesmisshandlung absolut defizitär entwickeln können. Ich bin mir fast sicher, dass du diese Art von Erfahrungen selbst auch erlebt hast, wenn du Kindheitstraumata erfahren musstest. Wir wissen, dass Entwicklungstrauma bei den meisten Betroffenen auch ein verändertes Verhalten, was auch soziales Verhalten betrifft, bewirkt. Meistens brauchen diese Menschen viel mehr auch Zeit und Raum für sich selbst, aber auch ihr Verhalten und soziale Aktivität ist ein deutlich anderer als Unversehrte sich das entwickeln. Wir wissen auch, dass sehr viele Traumabetroffene in der Kindheit bereits gewisse Art von Einsamkeitsgefühl abgespeichert haben, die sie durch Vernachlässigung und emotionalen Missbrauch sehr häufig erleben mussten
und dieses Einsamkeitsgefühl sehr oft auch in das Erwachsenenalter mit überliefert wird. Das heißt, dass nicht nur durch das eigene Verhalten, also soziale Isolation, Rückzug, depressive Phasen, sondern auch die erlebte Einsamkeit noch sehr aktuell und aktiv im Körper bleiben kann. Bereits dieses Verhalten deutet auch darauf hin, dass die Selbstregulation nicht ausreichend intakt ist und die Selbstregulation etwas Heilung bedarf. Wenn wir die Fähigkeit zur Selbstregulation nicht beherrschen, dann ist eine Anfälligkeit für Erkrankung an schädlichen Essverhalten enorm erhöht. Und genau das hat die erwähnte deutsche Studie aus 2019 untersucht, um herauszufinden, wie Kindesmisshandlung und die Fähigkeit zur Selbstregulation zusammenhängen, indem sie eine Studie mit 2508 Personen durchgeführt haben. Diese Teilnehmer waren zwischen 14 und 92 Jahre alt und alle Ergebnisse zeigten, dass Frauen häufiger über Essprobleme und Kindesmisshandlung berichten als Männer. Bei Männern war jedoch die Kombination aus höherer Kindheitsbelastung und Schwierigkeiten bei der Selbstregulation ein Risikofaktor für gestörtes Essverhalten. Was wir abschließend, zusammenfassend hier feststellen können, ist, dass der Zusammenhang zwischen Einsamkeit oder sozialer Isolation und Essverhalten bzw. der Fähigkeit zur Selbstregulation linear zusammenhängen und auch dann bestehen bleibt, wenn die Menschen in Situationen geraten, wo noch mehr Isolation oder Alleinsein herrscht. Das heißt, dass von außen stammende Bedingungen, wie zum Beispiel, ich werde verlassen, das ursprüngliche Muster und Fähigkeiten im Nervensystem nicht maßgeblich beeinflussen. Eins ist sicher, dass bei vielen die Rolle von Nahrungsmitteln und Mahlzeiten als Strategien zur Minimierung von Einsamkeit und der Auswirkungen des Alleinseins auf die Einsamkeit sehr groß ist. Deshalb auch hier meine Einladung an dich, an der Selbstregulation zu arbeiten und dir diese Fähigkeit beizubringen, damit du nicht nur mit der Isolation besser umgehen kannst oder vielleicht das auch irgendwann nicht mehr durch dich selbst erzeugt entsteht und dass auch damit einhergehend die Regulation deines Essverhaltens du etwas heilen kannst. Ob du das schon bereits erkannt hast, dass diese Symptome wie die Einsamkeit und eben verschiedene Essstörungen und negatives Essverhalten mit deiner Traumatisierung aus der Kindheit zusammenhängen. Wenn du dich zurückmeldest und deine persönlichen Erfahrungen mit der Community teilst, freuen wir uns alle darüber und ich wünsche dir bis zum nächsten Mal wie immer ganz liebe Grüße. Gabriela. 'Cause it feels like home.